Weißt du noch, als wir dachten, Lockdown-Winter wäre ätzend? Tja, wie findest du Winter Wonderland bei Kerzenwärme? Danke dafür, Strompreisexplosion. Anti, was willst du? Uns retten mit einer Pauschalreise in den Süden. Hab schon alles rausgesucht. Wir lassen uns jetzt ordentlich die Sonne auf den Arsch knallen. Meinst du, ich brauche Sonnenschutzfaktor 1000? Davon kannst du ausgehen. Extremhitze. UN warnt vor unbewohnbaren Regionen. Indonesien wird immer häufiger von Überschwemmungen und Taifunen heimgesucht. Doch viel wichtiger ist auch unser Lieblingsurlaubsort Bali betroffen. Das Klima geht vor die Hunde und du willst fliegen? Ja, nur 10 € der Flug. Hab ich da Fliegen gehört? Das darf man nicht. Wer sind die denn? Psst, das sind Zuschauer. Die sehen alles. Vielleicht teilst du zu viel. Darum geht's nicht. Glaubst du, ich zitter zum Spaß? Glaubst du, ich mag Fahrradfahren? Nein! Wer friert sich gern die Pfoten ab, während die Rotze von der Nase in den Schal läuft und die Oberschenkel brennen? Dein Gepäckträger ist auch nicht gerade bequem. Ja, aber die Klimaziele erreichen wir nun mal nicht durch einen fetten SUV mit Popo-Heizung. So einen hat sich mein Nachbar gerade geholt. Popo-Heizung. Was ist jetzt mit dem Urlaub? Weißt du was? Flieg doch! Mir reicht's! Gute Menschen sind doch eh nur noch gearscht! Wozu also Rücksicht nehmen? Scheiß auf Fahrradführerschein! Welcome, Heizpilz! Ja. Und aufs Vegan-Leben kann ich auch verzichten! Kumpel, du weißt schon, dass diese CO2-Schleudern dich in geschlossenen Räumen umbringen? Was? Spuk! Wer seid ihr? Die sind moralische Quälgeister. Ich einer der Religion. Ich der Philosophie. Und ich komme aus der Politik. Guten Tag. Was wollt ihr hier? Nick! Ja? Willst du wirklich aufgeben, woran du glaubst? Eigentlich nicht, aber ich will auch nicht der Einzige sein, der auf alles verzichtet, während alle anderen einfach darauf scheißen, was richtig ist. Bist du bereit für eine Reise? Ich bin bereit fürs Bett und mein Hotdog hier. Komm mit! Danach kannst du deine Moral ja immer noch über Bord werfen. Aber vielleicht verbirgt sich eine Lösung für dich in unserer Geschichte. Genau. Wo sind wir hier? In der Geschichte. Denn seit Menschen gedenken, glauben Leute. Yay, Geschichte. Mein absolutes Lieblingsfach. Außerdem bin ich nicht gläubig. Wir alle glauben an irgendwas. Sonst würden wir nicht handeln, wie wir es tun. Denn da, wo Menschen zusammenkommen, suchen sie nach Werten und Regeln, die sie alle anerkennen können. Und mit der Einigung auf einen gemeinsamen Wertekompass lebt sich's nun mal leichter in einer Gesellschaft. Ja, sehe ich auch so, aber dann folgen einige anscheinend dem Falschen. Sonst würden sie sich nicht so fucking unmoralisch verhalten, oder? Was glaubst du denn, was moralisch richtig ist? Naja, wenn man das tut, was für alle gut ist und nicht nur an sich selbst denkt. Wie der da. Mama macht das Essen und ihr habt zu gehorchen. Excuse me? Wir haben 2023. Aber glaubst du nicht, ihm geht's auch um Familienwerte? Ja, aber er ist so der Typ schrecklich nette Familie. Und ich eher so Modern Family, verstehst du? Bei Familie sollte es doch um Liebe und Unterstützung gehen, nicht um du kochst und ich bestimme. So wie der redet, respektiert er weder seine Frau noch seine Kinder. Gut, hören wir doch mal in ihn hinein. Was? Oh Gott, wie soll ich bei der Inflation die Familie allein ernähren? Aber ich habe ihr versprochen, wir kriegen das hin. Und wenn sie jetzt auch noch zusätzlich arbeiten müsste, wäre keiner mehr für die Kinder da. Sie entfremden sich, werden respektlos, nehmen Drogen und Gott, wie hat mein Vater das nur alles geschafft? Alles okay, Schatz? Ja, alles prima. Siehst du, auch ihm geht's um Fürsorge, Liebe und Respekt. Im Grunde teilt ihr dieselben Werte. Ihr interpretiert sie nur anders. Wenn man sich nur in die Absichten seines Gegenübers reindenkt, dann... Und meine Absicht ist ein braungebrannter Po, ohne dabei zu verarmen. Na und? Dann
Handeln schadet dem Klima ja trotzdem. Ja. Eben. Genau wie Fleischessen nun mal bedeutet, dass ein Tier dafür sterben musste. Handlungen haben Konsequenzen. Ja, und darum kümmert mich die gute Absicht auch nicht, wenn ich ein Handeln verurteile. Aber zu erwarten, dass jeder handelt wie du, setzt ja auch voraus, dass allen genau dieselben Sachen wichtig sind. Was? Komm mal mit. Unsere Körper bestehen zwar aus Atomen, aber unser Geist, wie wir Dinge sehen, beurteilen und einordnen, hängt von unserem Wertesystem ab. Werte sind wie Identitätsbausteine, aus denen wir unsere Persönlichkeit zusammenbauen. Das heißt, die Bausteine, die wir von unseren Eltern bekommen? Nicht nur. Auch von Freunden oder aus der Schule. Dem Internet oder den Medien allgemein. Das stimmt. Ich bin auch wegen dieser Doku über Tierleid zum Veganismus gekommen. Und weil mein Boyfriend schon Vegetarier war, dachten wir, versuchen wir das doch zusammen. Aber sicher auch, weil deine Eltern dir diesen Baustein mitgegeben haben. Respektvoller Umgang mit allen Lebewesen. Aber jeder Mensch bekommt andere Bausteine mit, macht andere Erfahrungen. Und guckt andere Dokus, schon klar. Und besitzt darum ein anderes Wertesystem. Und vergiss nicht, diese Werte können immer noch sehr unterschiedlich interpretiert werden. Wie beim Familienvater und dir. Und das muss man akzeptieren. Und was soll ich mit dieser Info? Also ernsthaft, wie löst meine Akzeptanz oder mein Verständnis für Fleischesser oder SUV-Fahrer jetzt die Klimakrise? Gar nicht. Die sollen gefälligst Verantwortung übernehmen. Respektvoller Umgang mit allen Lebewesen bedeutet doch auch, dein Gegenüber als denkenden und fühlenden Menschen mit Moralvorstellung anzuerkennen, oder? Ja. Also tut er vermutlich, was seiner Vorstellung nach das Beste ist. Einen Angriff auf seine Werte könnte er als Angriff auf seine Identität wahrnehmen. Heute koche ich für die Familie den Weihnachtsbraten. Und zwar ganz traditionell nach Omas Rezept. Da hätte sie sich gefreut. Egoistischer Umweltverpester mit deiner Karre und deinem toten Tier. Was hast du über meine Oma gesagt, du Hippie? Der denkt ja nicht mal drüber nach. Vielleicht ist Angriff generell keine sonderlich effektive Methode, um einen Dialog zu starten. Besonders wenn eure Standpunkte dermaßen auseinandergehen. Ja, und der eine Typ macht doch fürs Klima jetzt auch nicht den Unterschied, oder? Das sagst du nur, weil du nach Bali fliegen willst. Ich will wirklich unbedingt fliegen. Weißt du noch, der störrische Vater vorhin, ihr habt noch viel mehr gemeinsam, als du denkst. Was? Du scheinst auch zu glauben, dass du für alles und jeden verantwortlich bist. Aber bei manchen Dingen bist du einfach unwichtiger, als du denkst. Ich wiederhole mich ungern, aber was? Versuchen wir es doch einmal mit Zuhören. Okay, schieß los. Danke, denn ich habe mal recherchiert. Wusstest du, dass der Verkehr der drittgrößte CO2-Verursacher in Deutschland ist? Ja, besonders der Personenverkehr, also PKWs und so. Darum fahre ich doch Rad. Hörst du mir denn gar nicht zu? Doch, aber wusstest du auch, dass Straßenfahrzeuge 18% des weltweiten CO2-Ausstoßes ausmachen? Der Flugverkehr nur rund 3%. Ach komm, jeder weiß, dass Fliegen die klimaschädlichste Art der Fortbewegung ist. Da, 7-mal so viel klimaschädliche Emissionen wie dieselbe Strecke mit dem Reisebus. Guck! Klar, aber ich will nicht 8 Tage von meinem 10-Tage-Urlaub in einem Bus hocken. Aber gut, schauen wir auf die Zahlen. Ja. 3% des weltweiten CO2-Ausstoßes kommt vom Flugverkehr. Das sagtest du bereits. Davon werden mehr als 90% von einer Gruppe verursacht. Eine allein. Den bestverdienenden Vielfliegern und Privatjettern. Um genau zu sein, den reichsten 30% der Bevölkerung. Ach echt? Quelle? Studie der Leeds University. Das reichste 1% der EU allein macht sogar satte 40% der Flugverkehremissionen weltweit aus. Also... Und du willst sagen, dass es meine Aufgabe ist, auf meinen Jahresurlaubsflug zu verzichten, um das Klima zu retten? Das ist ungerecht. Und ein Fehler der Politik, dass sie versäumt haben, gegen diese Ungleichheit vorzugehen. Aber gibt's nicht die Luftverkehrssteuer auf jeden Flug? Die ist doch dafür da, um die Maßnahmen des Klimaschutzprogramms 2030 mitzufinanzieren. Ja, aber zeitgleich wird Kerosin subventioniert. Das heißt, wir alle machen durch unsere Steuergelder das Fliegen günstiger, wovon die Vielfliegerreichen am meisten profitieren. Und Billigflieger abzuschaffen trifft nicht die Superreichen, die das Klima tatsächlich im großen Ausmaß belasten, sondern eher die, die eh nicht das große Geld haben. Naja, aber Kurzstreckenflüge müssen halt generell nicht sein. Außerdem,
Ist das nicht Whataboutism? Die da oben, die Reichen. Hätten wir bei den tierischen Produkten auch alle gesagt, wir sind so wenig und können eh nichts ändern, hätten wir heute nicht so ein großes veganes Angebot im Supermarkt. Ja, das stimmt. Im Jahr 2020 wurden allein in Deutschland 39% mehr Fleischalternativprodukte produziert. Ach, jetzt taucht sie plötzlich auf. Naja, nicht weil die Regierung so toll unterstützt hat, das Tierleid zu mindern. Im Gegenteil. Hier, obwohl vegane Ersatzprodukte bis zu 90% weniger Emissionen erzeugen und somit weit umweltfreundlicher sind, werden Tierprodukte wie Fleisch, Eier und Milch immer noch heftig durch Steuergelder verbilligt. Tja, und die veganen Alternativen nicht. Und dann wird sich aufgeregt, dass vegane Ernährung angeblich teurer sei. Ja. Der Staat hätte ja Wege und Mittel, das zu ändern und auch Landwirte beim Ausstieg aus der tierischen Produktion zu unterstützen. Laut Subventionsbericht steckt die Bundesregierung 16,2 Milliarden Euro in umwelt- und klimanützliche Hilfen. Ja, und 65,4 Milliarden in umweltschädliche. Darunter die Produktion tierischer Produkte, die Autoindustrie und den Flugverkehr. Aber Veganismus allein rettet jetzt auch nicht das Klima. Nicht allein, aber das Beispiel zeigt, wir können sehr wohl auch als kleine Individuen durch unsere Entscheidungen etwas auf dem Markt und auch in der Gesellschaft verändern. Mein Badezimmer ist zum Beispiel plastikfrei. Ich kaufe fast nur Secondhand. Und ich bade nie. Nein, ich meine, ich dusche dafür kurz, um Wasser zu sparen. Und wir gehen auf Demos. Und das ist gut, denn ihr alle könnt etwas bewirken. Ja, aber wie viel? Das Dilemma bleibt doch bei jedem. Muss ich auf alles verzichten? Wenn nicht, wie viel Plastik ist okay? Wie viel Fleisch? Wie viel Autofahren? Oder wie viel fliegen, ohne dass es selbst unter Freunden zur Verurteilung kommt. Hey du! Einer von euren Philosophiefreunden sagte doch mal, handle nur nach den Leitsätzen, die du auch als allgemeingültiges Gesetz etablieren würdest. Ja los, auf geht's! Warum verbieten wir krass unmoralisches Verhalten nicht einfach? Keine Schlachtung mehr. Fette Autos verboten. Plastik raus aus den Supermärkten und ein festes CO2-Kontingent pro Kopf. Warum müssen wir als Einzelne diese Verantwortung tragen, ha? Regierung, regel doch mal. Und auf wen sollen wir hören? Immerhin will nicht jeder das Gleiche verbieten. Aber eine lebendige Demokratie fordert eine hohe Frustrationstoleranz, weil jeder die individuelle Freiheit haben muss, seine Werte für sich selbst zu wählen. Und wenn seine Werte anderen Wesen aktiv schaden? Natürlich gibt's auch hier Grenzen, die wir zum Beispiel beim Rassismus oder Diskriminierung ziehen. Auf all das haben wir uns im Grundgesetz geeinigt. Mehrheitsprinzip bei gleichzeitigem Minderheitenschutz und Interessenausgleich. Ja, aber wenn die Reichen mit Jet-Set-Lifestyle die Umwelt verpesten mit Kerosin, das wir über Steuern mitbezahlen, die Großfamilie im Winter sich das Heizen aber nicht mehr leisten kann, müsste nicht wenigstens dann die Politik einschreiten? Bäm, das hat gesessen. Sie setzt Teflon ein. Es ist sehr effektiv. Wir sind machtlos. Die hört uns gar nicht zu. Also, das stimmt nicht. Aber in einem Land mit so vielen verschiedenen Werten und Wertesystemen muss man manchmal aushalten, dass es unterschiedliche Ansichten gibt, solange sie sich im gesetzlichen Rahmen bewegen. Einfach so? Ja, nicht jedes Problem lässt sich lösen. Nicht in einer freien Demokratie und auch nicht von einem selbst als Individuum. Siehst du, sage ich ja. Du kannst und musst die Welt nicht im Alleingang retten. Das heißt, ich soll's gar nicht erst probieren, oder was? Einfach alles hinschmeißen? Auf gar keinen Fall. Naja, außer du merkst, ja, das, was ich hier gemacht habe, ist wirklich Schwachsinn. Wie damals, als du dachtest, durchs Mercedes-Sterne abbrechen bringst du die Reichen zu Fall. Ja. Also da gibt es bessere Wege, aber einfach hinschmeißen und nichts tun wäre fatal. Denn jeder Einzelne hat Einfluss in der Demokratie. Wirklich? Ja, das wirkliche Übel liegt im Arme verschränken und nichts tun. Bei Wahlen genauso wie im Alltag. Ja. Denkt an mein Beispiel mit dem Veganismus und der Veränderung am Markt. Oder dem Second-Hand-Boom als Gegenbewegung zur Fast Fashion. Ja. Das wiederum stößt neue Debatten an, die ein Umdenken bewirken können. Und wenn nicht? Wenn um mich herum alle weiter Fleisch essen oder anders die Umwelt verpesten und nicht mit sich reden lassen. Ja, dann handle gemäß deinen Überzeugungen und du wirst im Einklang mit dir selbst sein. Das ist alles, was du zu 100% kontrollieren kannst. Denn am Ende des Tages musst du dir im Spiegel selbst in die Augen schauen können.
und dir dein Handeln im Zweifel verzeihen können. Ja, fein, aber wer kriegt jetzt den veganen Weihnachtsbraten? Was? Na, soll das hier nicht die Weihnachtsgeschichte sein? Was für eine Weihnachtsgeschichte? Hier waren doch gerade Geister, wie bei Charles Dickens. Ich dachte, die sagen mir, was ich falsch mache, was richtig ist und bam, haben wir die Lösung für meine Probleme. Aber Die Klimaziele wurden wieder nicht erreicht. Pustekuchen. Und die 3 haben sich einfach aus dem Staub gemacht. Junge, Weihnachten ist längst vorbei. Bist du getrippt? Ich hab doch gesagt, Heizpilze in geschlossenen Räumen sind ein No-No. Hätte ich das Teil nicht direkt ausgemacht und gelüftet, wärst du mir hier abgenippelt. Aber was ist denn jetzt die Moral der Geschichte? Keine Ahnung. Du wolltest in deinen Hotdog da beißen und all deine Prinzipien über Bord werfen, nur weil ich uns den coolsten Urlaub ever rausgesucht hab und mit dir meinen allerersten Flug gemeinsam erleben wollte. Warte, heißt das, du bist noch nie geflogen? Ich hab kein YouTube-Money, das regelt. Weißt du was? Wir machen das so. Du fliegst allein Allein? und ich komme mit der Bahn nach. Wie lange soll das schon dauern? Oh. Ernsthaft? Muss es wirklich Bali sein? Naja, ich hab schon gebucht. Tada, Überraschung. Was? Dann stand das nie zur Debatte? Konnte ja keiner wissen, dass du so ein Fass aufmachst. Oh, und wenn du meins stornierst und ich buche mir dann teureres? Junge, das sind 9,99 Tickets. Da ist die Stornierungsgebühr teurer, als einfach zu fliegen. Oder willst du den Platz leer lassen und on top einen neuen buchen? Das sind dann doppelte Emissionen. Okay, ist ja gut. Aber nur unter 3 Bedingungen. Maximal ein Billigflug pro Jahr, okay? Das ist okay. Eine Klimaschutzgruppe in Großbritannien fordert tatsächlich was sehr Ähnliches. Der erste Flug im Jahr ist günstig und jeder weitere wird immer teurer und teurer, um die Vielflieger zur Kasse zu bitten. Bedingung 2. Den nächsten Urlaub machen wir mit der Bahn. Schauen wir erst mal, ob du nach dem nochmal mit mir weg willst. Aber gut. Und Bedingung 3? Du zerquetscht mir nicht die Hand aus Angst im Flieger, okay? Dafür kann ich nicht garantieren. Und was ist jetzt mit deinem Hotdog? Isst du den noch? Na, fühlt sich irgendwie nicht richtig an. Puh, ich weiß auch nicht, ob ich so viel Veränderung auf einmal bei dir verkraften könnte. Los, pack deine Sachen. Urlaub-Time. Ist ja gut, ist ja gut. Findest du, mir steht dieser Mankini? Sieh das wieder aus. Jetzt hier. Nein. Was denn? Du hast doch gesagt. Ich hab doch mal gesagt. Und erneut wird Bali von einem schweren Taifun heimgesucht. Der Flugverkehr wird bis auf Weiteres eingestellt. Sag jetzt nichts. Tu ich nicht. Wie warm ist es gerade in Spanien? 12 Grad. Immer noch besser als Schnee. Ja. Meinst du, die Sitze in der Bahn haben Popo-Heizung? Was? Haben sie nun oder nicht? Sag schon! Oh Mann.